Schön ist es, auf der Welt zu sein. Wer ist ein und meint? Wenn ich jetzt wieder sage, damit nicht, ist es wieder gewesen. Aber na ja, ich glaube, dass viele Leute versuchen, durch einfach stupid viel Geld schwarzen Leuten einfach ihren Ikonenstatus wegzunehmen. Und die dem einfach so viel Geld geben, damit die den da vorführen können und sagen können, ja, hier, sing mal, schön ist es, auf der Welt zu sein, sagt die Biene zu dem Stachelschwein. Der Digger weiß ja gar nicht, was das ist. Aber für irgendwelche Österreicher ist das dann so, guck mal, der singt die Biene mit dem Stachelschwein.